Grüß euch miteinander und herzlich willkommen zum heutigen Panorama aus Bern. Wir haben folgende Themen für euch in der Sendung. Eine Untersee-Legende sagt Tschüss, ein hoher Berner Schwingfunktionär und ein Dessertkünstler aus Spiez. Ich habe es gesehen. Das sagt der Ottmar Mattis kurz und knapp zu seinem Abschied von Untersee. 44 lange Jahre lang ist er im Dienst der Gemeinde gestanden und dabei ist der gebürtige Oberaargauer immer wie mehr zu einem Oberländer geworden. Wieso das ihn das Städtli so gepackt hat und wie es jetzt für ihn weitergeht, seht ihr im Beitrag von mir. Ja, das ist jetzt die oft gestellte Frage, was man denn macht. Und da muss ich ehrlich sein, ich habe keinen fixen Plan. Mein Berufsleben war, wie gesagt, die letzten 44 Jahre Takter. Jetzt fällt das weg. Also von dort her bin ich selber gespannt, was die Zeit bringt. Ich habe, wie gesagt, keinen konkreten Plan. Im Moment bin ich nicht aktiv irgendwie am etwas suchen, aber ich werde sicher über kurz oder lang irgendwie in eine Tätigkeit eingehen. Das kann aber auch Freiwilligenarbeit sein oder so etwas. Aber im Moment ist nichts Konkretes geplant. Ich bin der Meinung, dass eine Tätigkeit auf einer öffentlichen Verwaltung oder allgemein auf einem öffentlichen Amt, das kann ja sein Statthalteramt oder eine kantonale Verwaltung, eine sehr abwechslungsreiche Tätigkeit ist, spannende Tätigkeit, auch herausfordernd zum Teil, je nach Funktion, die man hat. Das, was die Städtli bietet, die Unterseen bietet oder das Bödeli, würde ich sagen. Ich würde sagen, das Bödeli als solches, das ist halt einfach schon, das ist mir schon eingefahren. Also von dort her ist mir das schon ans Herz gewachsen, die Gegend mit den vielfältigen Möglichkeiten, die man hat. Ja, und von dort her macht es das einzigartig. Ich von mir aus fühle mich eigentlich als Oberländer, aber ich bin mir auch bewusst, dass immer ein Zugeschlinkerter wird bleiben, wenn es irgendwie auf das zurückgeht. Oder? Weil es ist so ein bisschen, ja, das hast du, glaube ich, an anderen Orten auch. Danach bist du vielleicht immer der Zugeschlinkert oder Zugezogene gewesen, oder nicht der Urstädtler. Aber ich meinte, das ist so gut lebbar. Ja. Ja, und habe ich, glaube ich, auch nicht das Problem. Seit 13 Jahren ist der Gasser Rolf Leiter der Geschäftsstelle beim Eidgenössischen Schwingerverband. Jetzt startet er in sein letztes Jahr in dieser Funktion. Zu diesem Anlass hat mein Kollege der Moser Manuel befragt, was der Schwingsport für ihn bedeutet und was er sich für die Zukunft dieses Sport wünscht. Was bedeutet dir der Schwingsport? Ja, fast mein Leben. Weil ich bin seit der Geburt bin ich mit dem Schwingen verbunden. Mein Vater war ein sehr guter Schwinger, die ganze Familie. Und ich konnte das eigentlich mitnehmen nachher, bis jetzt ins Hochalter rein. Und das ist eigentlich schon, wenn man ja, die ganze Zeit mit einer Sportart verbunden ist. Ich habe eine andere Sportart, aber das Schwingen ist mein Leben. Die Entwicklung des Schwingsports in den letzten Jahren, kannst du da was Positives herausstreichen und irgendwas, was negativ ist? Also positiv ist sicher, wir werden gehört und gesehen in der nationalen Sportszene. Das hat auch eine riesige Bedeutung für den Nachwuchs generieren. Das ist perfekt. Also wir haben einen Zuwachs beim Nachwuchs und das ist eigentlich das, was jede Sportart wird und dort können wir sehr glücklich schätzen. Was wir aufpassen ist sicher, dass wir gerecht werden dem Schwingen, wie wir es gelernt haben, auch in Zukunft, dass es nicht verfälscht wird. Das heisst, das Schwingen soll Schwingen bleiben, mit Anschwingen, Ausschwingen, Ausstich, mit Kränzen, mit Unterschwingen, Sennenschwingen. Und da müssen wir kämpfen dafür. Nicht, dass irgendwie andere Formen vom Schwingen irgendwie aus kommerziellen Gründen das jetzige Schwingen ablösen. Was ist dein persönlich schönster, vielleicht auch emotionalster Schwingmoment in all diesen Jahren?
Ja, sicher ist das zeitgenössische Burgdorf, wo ich Abteilungsleiter Sport sein, zusammen mit dem Silvio Rüfenacht. Und die ganze Entwicklung von diesem Anlass, wirklich hier im Emmental, ist etwas, das mich sehr prägt hat, das ich nie missen möchte und auch heute noch in der Region sehr viel erzählt wird. Wenn man das einmal erleben darf, dann packt es einem der Virus und dann möchte man es gerade wieder machen. Wie lange bleibt Schwingen noch Amateursport? Ja, es ist die Frage, was ist Amateursport, was ist Profisport. Also ich denke, das hat sicher eine positive Entwicklung, weil junge Buben, junge Schwinger können, ein Ziel haben und so können ihre Karriere planen und halt während einer gewissen Zeit für ihre Karriere können, reduzieren mit der Arbeit. Ich finde das toll. Ob das nicht gerade Profisport wird werden, alles ist fraglich. Ich sehe die Entwicklung des Schwingen so in Erstliga-Fußball, Erstliga-Hockey, wo doch heute auch viele von denen, die das betreiben, nicht mehr voll arbeiten und sie es nicht können, einfach mit Spesersatz leben. Und ich denke, das ist die Zukunft, dann sich die Schwinger können sich auch entwickeln, also sie das können, nicht 100% müssen arbeiten. Und ich denke, das wird der Weg sein. Wir gehen vom Schweizer Schwingsport zu einem Spiezer, der Süßes schätzt. Der Patissier Jan Roth hat meinem Kollegen Manuel Moser einen Einblick in seine Welt voller Schoki, Karamell, aber auch überraschenden Zutaten gewährt. Schoki kommt dich immer gut an, in jeglicher Konstellation. Also das ist immer noch schön. Also Schoki kannst du mit dem schon alles machen. Was ist dein Außergewöhnlichste, was du bis jetzt gemacht hast? Schon schwierig. Am meisten tue ich echt gerne Gemüse rein oder Sachen, die die Leute nicht kennen. Kannst du mir da gerade irgendwie eine Kombination sagen von diesem Gemüse mit dem zusammen? Ich habe schon relativ viel mal zusammen gemischt oder was Außergewöhnliches probiert zusammen zu mischen. Ich sehe schon bei den Dessert hier, zum Hotel Ara immer wieder mal, dass es einfach nicht immer das ist, was die Leute kennen. Aber so Pfirsich-Fenchel ist eine sehr gute Kombination. Ja, Vanille, Blumenkohl oder so Haiti. Jetzt beim dem Dessert, das man im Beitrag sieht, ist Pastinaken drin. Das ist ähnlich wie Rüebli, also gemischt mit Sellerie. Und das ist eher süßlich. Das kann man sehr gut integrieren, auch in Desserts. Gibt es irgendwie ein Motto oder einen Grundsatz als Patissier, der einem weiterhilft im Arbeitsalltag? Ich denke, einfach immer offen bleiben und offen Neues entdecken oder einfach auch an anderen Orten manchmal abschauen. Das ist sicher auch nicht ganz so falsch, wenn man Neues sieht, das man selber auch noch nicht kennt und dann sein eigenes daraus interpretieren. Wenn wir Jan jetzt Privatherr nennen, bist du der kochen ist oder lieber der sich bekochen lässt? Ich würde sagen beides. Es kommt ein bisschen darauf an, ob jetzt hier auch viel gekocht oder nicht. Manchmal gibt es Tage, wo ich mega Bock drauf zum Kochen. Aber ehrlich, daheim habe ich es eher gerne einfach. Oder Bach tue ich sehr selten daheim. Vor allem hast du immer das Gefühl, es gibt viel mehr zu tun, als wenn du es beim Arbeiten selber machst. Zusätzlicher Dessert-Magen, gibt es da wirklich? Oder was ist deine Meinung dazu? Ich würde sagen, da gibt es definitiv. Weil meistens machen wir nichts, aber für so ein kleines Dessert, sei es nur das Praline oder das Macaron, hat man doch immer Platz. Wir schalten hier vor kleinen Schanzen ins Futterhaus auf zu meinem Kollegen Matthias Mast. Wenn er heute zusammen im Zentrum begrüßt, erzählt er euch wie immer selber. Freut mich auf einen lustigen Talk. Mein Gast ist Stefan Beer, Chefkoch von Victoria Jungfrau in Interlaken. Somit wäre das heutige Panorama schon wieder fertig. Wie immer findet ihr die Artikel zu den Themen bei uns auf der Website oder auch in der App. Jetzt erzählen euch meine Kolleginnen und Kollegen von Meteo News, wie das Wetter in den nächsten Tagen wird. Merci vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Das Wetter wird euch präsentiert von Made in Bern. Bärenstarke Ferien. Made in Bern. Ich begrüße Sie ganz herzlich zu Ihrem Plattform J-Wetter für den Kanton Bern. Schön, sind Sie wieder mit dabei. Das Thema Hochnebel hat sich weitergezogen. Vor allem im Flachland hat sich unterhalb von rund 900 Metern Nebel oder tiefen Hochnebel breit gemacht. Abgesehen von dem
ist es aber mal wieder sonnig gewesen. Ja, morgen ändert sich nicht viel an der Grosswetterlage. Eine ausgedehnte Hochdruckzone zeigt sich nach wie vor für unser Wetter verantwortlich. Die oberen Luftschichten sind recht trocken, in den tiefen Schichten haltet sich aber nach wie vor Nebelluft. Morgen macht sich dementsprechend wieder vielerorts Hochnebel breit. Die Obergrenze liegt bei rund 1000 Meter. Außerhalb dieser Nebelsuppe haben wir unverändert viel Sonnenschein. Die Temperaturen liegen am Morgen bis 6 bis 9 Grad. Und der Hochnebel ist auch recht zäh, er lockert sich nur stellenweise auf. Die Temperaturen erreichen um 10 bis 13 Grad. Außerhalb des Nebels ist es noch mal milder. Auf den Bergen ist es sowieso recht mild, bei einer 0-Grad-Grenze um 4100 Meter. Im Flachland haben wir eine Beisentendenz, auf den Bergen ist es schwach windig. In den nächsten Tagen geht es mit dem Motto «Unten grau, oben blau» weiter. Wir haben also einen nahtlosen Übergang vom goldenen Oktober zum verfrühten Martini-Sommer. Am Freitag liegt die Nebelobergrenze im Vergleich zum Mond tiefer, etwa bei 800 Meter umeinander. Er dürfte sich tagsüber auch mindestens teilweise auflösen. Am Wochenende macht sich allerdings schon wieder zäher Hochnebel breit mit einer Obergrenze um 1200 bis gegen 1500 Meter. Sonst können wir aber ausser und oberhalb vom Nebel nach wie vor viel Sonnenschein tanken. Ja, die nächste erste Wochenhälfte gestaltet sich weiterhin hochdruckbestimmt mit Nebel oder Hochnebel im Flachland und Sonnenschein in den Bergen. In der zweiten Wochenhälfte kann sich das dann ändern. Wir halten Sie darüber auf dem Laufenden. Und damit war es von meiner Seite. Ich bedanke mich dafür, dass Sie zugeschaut haben und wünsche Ihnen noch eine ganz gute Zeit. Ade miteinander.